Hinter mir steht der Ford Bronco Badlands und ich erzähle euch mal ein bisschen was über den Wagen. Der Ford Bronco Badlands ist knappe 1,94 Meter breit, ohne Spiegel und ohne Anbauteile. Er ist 4,80 Meter lang und stolze 1,96 Meter hoch. Wenn ihr noch mehr über den Ford Bronco erfahren wollt, dann folgt diesem Kanal.